Wir lieben Serien wie Riverdale, Euphoria und Co. Nicht nur, weil die Storys ultra spannend, sondern auch, weil die Stars daraus richtig talentiert sind. Wir zeigen dir jetzt 7 Schauspielerinnen und Schauspieler, die auch richtig gut singen können. Die meisten von uns kennen Zendaya entweder aus Euphoria oder aus den Spider-Man-Movies an der Seite ihres Freundes Tom Holland. Doch die heute 26-Jährige kann auch anders. Mit 14 hat Zendaya nämlich schon eigene Songs veröffentlicht. Ihre beliebteste Single Replay schafft es sogar auf Platz 40 der US-Charts. Und mit I'm Tired und All For Us sorgte sie zusammen mit Labyrinth für die Hits aus Euphoria, die sie sogar beim Coachella performten. Der große Hollywood-Erfolg kam übrigens 2018 mit dem Film The Greatest Showman. Und dort singt auch Zac Efron und beweist, dass er eine ziemlich starke Stimme hat. Allerdings war das nicht immer so. Als er 2006 seinen Durchbruch mit High School Musical feierte, hat ihm noch jemand anderes die Gesangsstimme geliehen. Die beliebten Songs wie Breaking Free sang Drew Seeley. Den wiederum kennen wir unter anderem aus dem Film Another Cinderella Story mit Selena Gomez. Seit dem Film 365 Tage gilt er als absoluter Frauenschwarm in Hollywood. Michele Morrone wurde zu einem der begehrtesten Netflix-Stars, bei dem sogar TikTok-Star Dahlia schwach wird, wie wir hier beim Überraschungstreffen mit Dixtapop gesehen haben. Und Michele hat auch eine Hammerstimme. Das beweist er vor allem auf dem Soundtrack zur Filmreihe, zu dem er Songs wie Dark Room oder Heart For Me beigetragen hat. Nun hat er seine neue Single Bad Game veröffentlicht. Und die kriegen wir gar nicht mehr aus dem Kopf. Seit rund 30 Jahren steht Ryan Gosling schon vor der Kamera. Ab dem 20. Juli ist er auch als Ken in der Kinokomödie Barbie zu sehen. Und klar, als richtiger Traummann kann das Megatalent natürlich auch singen. Wie er nicht nur im Film La La Land bewies, sondern auch schon als Kind beim Mickey Mouse Club. Übrigens, wusstest du, dass Gossip Girl Star Leighton Meester oder Austin und Ellie Darsteller Ross Lynch auch schon eigene Songs veröffentlicht haben? Noch bevor Lily Reinhardt als Betty in Riverdale weltberühmt wurde, hat sie bereits Songs bei YouTube hochgeladen. Mit Coverclips zu Gravity oder Wicked Game begeisterte sie die ZuschauerInnen. No, I wanna fall in love. No, I wanna fall in love. Mittlerweile ist ihre Leidenschaft aber die Schauspielerei. Und wir sind sehr gespannt, wo wir sie nach dem Ende von Riverdale noch überall sehen werden. Kennst du noch mehr SchauspielerInnen, die auch richtig gut singen können? Schreib's mal in die Kommentare und gib uns ein Like, wenn dir das Video gefallen hat.